Der Hund, gell? Hallo! Frau Sand! Wie kummen die Hunde? Wo seid ihr? Das is ein Schalter. Wart einmal. Ja, da mir jetzt speichern, gell? Gut, beim nächsten Mal fangen wir hier an. Ja, Leit, ich dät mal sagen, wir kommen ganz ordentlich weiter, gell? Bisher. Was haben wir da? Wer? Farah! Farah? Hier, wo seid ihr? Bleibt dort! Ich komme zu euch! Könnt ihr mich hören? Ich bin hier drin. Ja, was haben wir denn da? Warte mal. Aha, da is er. Ja, komm ich da rauf, oder? Ja, da is er. Ja, da drüben sind die Gegner. Oh. Da is er drüben. Ja, wenn ich ehrlich bin, da möcht ich da gar nicht um. Wart einmal. Was haben wir da? Nix. Geheimnisse? Nicht, oder? Gar nicht. Ja gut. Dann werden wir mal da hinten schauen. Nein. Die erste. Da hinten irgendwas? Ah, nicht. Ja, gut. Helft mir! Was ist die? Bist du bescheuert, oder wie? Ja, die rafft schon wieder. Baby, ich komme. Für die reiß ich die Wände ein. Was habt ihr so lange gemacht? Ich habe nur den Palast bewundert. Kumpel, ab damit. Oh. Den hat er schön gekriegt. Ja, Freunde, wie schaut's aus? Gehen wir da wieder. Haben wir ein bisschen mehr Platz zum Raufen. Passt auf! Au! Renn dich, ich hab Zeiten. Also, mir glaubt das. Die sind leider alle scharf auf mich. Jawohl. Pass auf, der ist hin. Und der ist hin. Scheiße. Au! Ja, du Schlampen, geh weg. Immer das Findel von hinten, ha? Komm, Farah, du damit was, ha? Helft mir! Nein, bin beschäftigt. Bin der berühmt-berüchtigte Radierer. Hey, fix! Runter, du Schleier! Problem is, dass ich hinten von nix seh, gell? Oida. Gut, beim nächsten Mal fangen wir hier an. Verlasst mich nicht. Geliebter, bitte lasst mich nicht allein. Wie habt ihr mich gerufen? Das ist ohne Belang. Wichtig ist, dass ich weiß, wie wir den Turm der Dämmerung erreichen. Natürlich, die Sanduhr. Nun gut. Aber bleibt diesmal bei mir und seid vorsichtig. Ich kann nicht den ganzen Tag auf euch Acht geben. Ja, pass auf, dann jetzt pass auf. Und ich denk mal so, beim nächsten Speicherpunkt machen wir eine Pause. Wo war denn der Sand? Da sind wir gekommen. Da is nix. Hätt ich schwören können, da war noch irgendwo Sand gelegen. Kein Sand weit und breit. Wie komm ich da rein? Ja, Farah, kennt dich du aus? Warte mal. Baby, rein mit dir. Nun, worauf wartet ihr? Ich hab Angst. Was, wenn ich in Gefahr gerate und ihr mir nachjagen müsst? Bitte. Wollt ihr andeuten, dass ihr meine Hilfe braucht? Ja. Oh, prima. In diesem Fall. Ja, gute Frau. Diskutieren tun wir nicht. Rein gar nicht. Das Tor ist offen. Ich hab Angst. Was, wenn ich in Gefahr gerate? Hier drüben! Ah, da bläht's ja schon wieder. Da seid ihr ja. Seid ihr sicher, dass ich euch nicht aufhalte? Schon gut, schon gut. Mach dir Sorgen um mich. Oh Gott, da gibt's wieder Feinde. Ich krieg die Krise. Was? Ah, Baby. Wetz die Messer? Die Halle des Wissens. Wir sind auf der falschen Seite der Bäder. Wir müssen zurück durch den königlichen Palast. Nun gut, lasst uns einen Ausweg suchen. Die Halle des Schreckens wird es. Antreten, Buam. Bullet Time. Hinter euch! Hopp, geh näher. Hey, fix. Sehn du ich nix. So, Kumpel, wo geht ich? Meine Freude. Und ab damit. Aber selbstverständlich gibt's Nachschlag, gell? Den braucht der Prinz wie ich. Ja, Kollege, wart noch, gell? Hinterstehen. Seid vorsichtig! Au! Ich seh nix. Wie schaut's denn aus? Haben wir noch was? Wahrscheinlich, oder? Der nächste Blödmann. Seid vorsichtig! Ja, pass auf. Hier weg. Hinter euch! Ja, damit klappt das. Reißt wieder nicht ab, gell? Wie ständig. Eine ewige Fuchtlerei. Hilfe! Ich komme, Baby. Ja, noch nicht, ja? Geh durch. Können wir diese Deppen da uff? Nix, gell? Die können uns nix. Seid vorsichtig! Hinter euch! Moment, da liegt er schon. Da muss ich mitnehmen. So, schaut's denn aus? Einer noch. Okay, Leute, da hätten wir jetzt den nächsten Speicherpunkt, gell? Das heißt, wir machen eine Pause. Pass auf. Aber jetzt eine kleine Erfrischung. Ja, Speicherpunkt. Ach, da hinten. Irgendwo Sand? Nicht, oder? Da ist ein seltsames Symbol an der Säule. Was das wohl bedeutet? Ja, Baby. Das Ding lass mir übrig. Beim nächsten Mal fangen wir hier an. Okay, Leit, dann dät ich sagen, beim nächsten Mal machen mer genau da weiter. Bis dann und servus.